Der Morgenwind und die Sonne Einstritten sich, Morgenwind und Sonne, werfen ihnen beiden wohl der Stärkere wäre, als ein Wanderer, der dem neuen Mann gehüpft war, des Weges kam. Sie wurden einig, dass derjenige für den Stärkeren gelten sollte, der den Wanderer schicken würde, seinen Mann abzulegen. Der Morgenwind blieb mit aller Macht. Aber je mehr er blieb, desto fester füllte sich der Wanderer in seinen Mandel ein. Endlich gab der Morgenwind den Kampf auf. Nun erneinte die Sonne die Luft in ihrem Freund ins Schalm und schon nach wenigen Augenblicken zog der Wanderer seinen Mandel aus. Da musste der Morgen zugeben, dass die Sonne von ihnen beiden der Stärkere war. Jetzt entlangsend, dass der Wanderer seinen Mann lauter verabschiedet hat,